Sports and Hobbies Cliff, Rocky und Pebbles hassen nichts mehr als faul herumzuliegen. Damit das gar nicht erst passiert, haben sie sich eine Liste von Lieblingshobbies erstellt, denen sie Tag für Tag nachgehen. What does Cliff like to do in his spare time? Was macht Cliff gerne in seiner Freizeit? Spare time, Freizeit. Er liebt es, Basketball zu spielen. Cliff steht vor allem auf die Hobbys, die das Verb to play enthalten. Dazu gehören sehr viele Ballsportarten. Cliff spielt gerne Badminton. Badminton spielen Love, lieben und like, mögen gehören übrigens zu den Verben, auf die ein Infinitiv mit to folgen kann, wie in unseren Beispielsätzen, oder die ing-Form. Statt he loves to play basketball würde auch Und statt Cliff likes to play badminton wäre auch Weitere Verben, bei denen sowohl der Infinitiv als auch die ing-Form stehen können, sind zum Beispiel hate, hassen, beginn, beginnen und prefer, bevorzugen. Cliff really loves to play tennis. Cliff spielt wirklich gerne Tennis. To play tennis Tennis spielen Aber es gibt noch so viele andere Sachen, die er mag. Cliff tries to play football every day. Cliff versucht jeden Tag Fußball zu spielen. To play football Fußball spielen Vorsicht! Im britischen Englisch heißt Fußball Football Im amerikanischen Englisch heißt es allerdings Soccer, da es sonst mit dem American Football verwechselt werden könnte. Manchmal hat Cliff aber auch gar keine Lust auf Ballsportarten. Zum Glück gibt es noch andere Hobbys, die das Verb to play enthalten. He loves to play with his friends Er liebt es, mit seinen Freunden zu spielen. To play with friends Mit Freunden spielen Sometimes he likes to play the piano Manchmal spielt er gerne Klavier To play the piano Klavier spielen In diesem Fall ist es wichtig, dass der bestimmte Artikel THE vor dem Instrument steht, also vor Piano. Doch welche Hobbys haben die anderen? How does Rocky like to spend his spare time? Wie verbringt Rocky gerne seine Freizeit? Rocky likes to go skiing Rocky geht gerne Skifahren To go skiing Skifahren Am allerliebsten mag Rocky die Hobbys, die das Verb to go enthalten. He loves to go cycling Er liebt es, Fahrrad zu fahren To go cycling Fahrrad fahren He also really likes to go dancing Er geht auch sehr gerne tanzen To go dancing Tanzen When the weather is good Rocky loves to go skating Bei gutem Wetter liebt er es, Rollschuh zu fahren To go skating Rollschuh fahren Statt skating geht er auch manchmal gerne inline skating To go inline skating Inline skates fahren He also likes to go swimming Er geht auch sehr gerne schwimmen Weitere Hobbys sind To go riding Reiten To go running Laufen Or to go hiking Wandern Puh, Rockys Hobbys sind nicht ohne Doch wie sieht es bei Pebbles aus? What does Pebbles like to do in her spare time? Was macht Pebbles gerne in ihrer Freizeit? Pebbles really likes to do sport Pebbles treibt wirklich gerne Sport To do sport Sport treiben Pebbles bevorzugt die Hobbys, die das Verb to do benötigen Doch welche Sportarten gehören dazu? She likes to do yoga Sie macht gerne Yoga To do yoga Yoga machen Manchmal ist Yoga ihr allerdings zu wenig Action geladen She also loves to do karate Sie liebt es auch, Karate zu machen To do karate Karate machen Vor Pebbles muss man sich in Acht nehmen Mittlerweile haben sich die drei Freunde eine neue Beschäftigung gesucht Schere, Stein, Papier Alle Stein? Das sieht nach unentschieden aus Und das isted friend du ja Gott Glan Ich zu viele extrem Wir Strawbeck Lorbeck kan